Das Lenz-Symptom zeigt sich zuerst beim Hunde, dann im Kalender und dann in der Luft. Und endlich hüllt auch Fräulein Adelgunde sich in die frisch gewaschene Frühlingskluft. Ach ja, der Mensch! Was will er nur vom Lenze? Ist er denn nicht das ganze Jahr in Brunst? Doch seine Triebe kennen keine Grenze. Dies Uhrwerk hat der liebe Gott verhunzt. Der Vorgang ist in jedem Jahr derselbe. Man schwelgt, wo man nur züchtig beten sollt, und man zerdrückt dem Heiligtum das gelbe geblümte Kleid. Ja, hat das Gott gewollt? Die ganze Fauna treibt es immer wieder. Da ist ein Spitz und eine Pudelmaid. Die feine Dame senkt die Augenlider, der Arbeitsmann hingegen scheint voll Neid. Durch rauge Brüll lässt sich das Paar nicht stören. Ein Fußtritt trifft den armen Romeo. Mir deucht, hier sollten zwei sich nicht gehören. Und das geht alle, alle Jahre so. Komm, Mutter, reich mir meine Mandoline. Stell mir den Kaffee auf den Küchentritt. Schon dröhnt mein Bass, Sabine, Biene, Biene. Was will man tun? Man macht es schließlich mit. Das war der Lenz ist da von Kurt Tucholsky.